Zombie-Apocalypse Kein noch Tee oder? Räutig mir immer Ja, der war diesmal echt... Au! Sorry, ich hab's... Sorry, ich hab's... Aua! Tu mir leid Eiskalt wurde ich umgewornt Gönn mal ein bisschen Tomatensaft, Alter Der war aber echt schlecht, der Drop, muss ich sagen Ja, der war echt ranzig Piuu Ja, das war's Gereinigtes Uran kann ich leider nicht transportieren So, der mit der Huron Der mit der Huron, nehmt den Post noch oder du bist tot Ich bin der mit der Huron, hallo Äh... Ich bin... Ich... Äh, was mit mir? Darf ich den? Darf ich mich verpissen? Ja... Verpiss dich Digga, da ist nur... Da ist nur... Da ist nur... Hallo, wir können das beschleunigen Hallo Willst... Willst du mir den Schlüssel geben? Ja, wir können... Da ist nur ein Nitro drin Kann ich die Hände runternehmen? Dann können wir reingucken, dass wir... Also ich nehm die Hände runter, gell? Also... Nicht, dass ihr da jetzt denkt Ja, ja, ja... Ja, ja, mach... Gib mir die Schlüssel einfach Und dann hat sich die Sache ledig Ja, warte... Bleib doch mal stehen! Mir auch Ja, ich bleib doch stehen Ja, haste... Ja, haste... Haste doch! Da ist, wie gesagt, nur ein Nitro drin, Leute Willen die Schloss noch bitte hoch? Willen die Schloss noch bitte hoch? Ja, hab ich... Hab ich... Hab ich... Ich bin alleine hier, ne? Also keine Ahnung, wer da ballert Nur, dass ihr Bescheid wisst Alles klar, du darfst in 10 Sekunden einen Nitro unter dem schönen Tag noch Ja, habt ihr mir jetzt was... Habt ihr jetzt Nitro rausgeholtet, oder was? Ja, nur ein bisschen, ne? Wow... Schlecht Ja, ey... Noch immer so frech kill ich dich, ne, Freundchen Ich hab nur gesagt, dass es schlecht ist War ja nicht frech Was hast du gerade gesagt? Hast du gerade wiederholt? Ich habe gesagt... Das war ja nicht frech sein, was ich gesagt habe Ich kooperiere komplett und ihr klaut Nitro Was soll ich jetzt dazu sagen? Noch... Noch ein Wort, was mir nicht gefällt, ich weiß, ich weiß, dass ihr Nitro braucht, ganz ganz dringend Bis zum nächsten Mal.